Grüß eich, ich bin der Sepp. Und manchmal versteh ich die Dinge net. Neilich im Bayerischen Staatsfunk. Hier ist das Desinformationsradio des Bayerischen Staatsfunks. Wir haben heut 50.000 Corona-Infektionen, sagt das Robert-Koch-Institut. Aber Moment einmal, das sind doch keine Infektionen. Das sind doch nur positive Tests. Und da drin sind doppelte und falsch positive Tests auch noch. Wie viel von dene Leit sind denn tatsächlich krank? Egal, wir haben einen Desinformationsauftrag. Hier ist das Desinformationsradio des Bayerischen Staatsfunks. 400 Corona-Tote haben wir gehabt. Aber Moment einmal, das wissen wir doch gar net. Das sind Gestorbene mit einem positiven Test. Da gab's doch keine Obduktionen. Es kann auch der tödlich verunglückte Autofahrer sein, dem's nur einen positiven Test abgenommen haben. Egal. Wir haben einen Desinformationsauftrag. Hier ist das Desinformationsradio des Bayerischen Staatsfunks. Asoziale Elemente haben am Montag in vielen Städten demonstriert. Aber Moment einmal, das kennen wir doch noch von der DDR. Damals 1989. Das waren damals auch asoziale Elemente, die demonstriert haben für die Freiheit. Egal, wir haben einen Desinformationsauftrag. Hier ist das Desinformationsradio des Bayerischen Staatsfunks. Nur die Impfung kann uns retten. Wir spritzen jetzt in der Redaktion. Jetzt brauchen wir den Superbooster. Der langt für jedes Rindviech. Spritze raus! Ja, rein damit! Und wenn's net gestorben sind, dann fixen's weiter. Es grüßt euch herzlich euer Sepp.